Servus, grüß euch und habe die Ehre. Ich begrüße euch zu einem neuen Video zu Division 2. Ich bin die Feldbolzen und ich zeige euch einen geheimen Lootraum. Und zwar ist es die Fortsetzung von dem letzten bei Invasion. Also Blacktown invasiert oder überrannt, geht es auch, nur sind die Ballons dann auf einem anderen Platz. Und das zeige ich euch dann in dem Video. Also dann, packen mer's! So, meine Freunde, wieder das Gleiche wie beim letzten Mal. Airspace Museum, diesmal im Invasionsmodus, also mit die Black Tusk. Schwierigkeitsgrad ist dabei wurscht, wenn man spielt. Ich hab sogar mit dem derzeitigen Event gespielt. Und ja, dann mal durchwetzen bis zu der Tiefgarage. Ja, da geht's wieder runter in unsere bekannte Tiefgarage. Da wird die nächste Area komplett gecleart und dann heißt's aufpassen. So, wenn mer dann da fertig sind mit dem Plattenmachen, dann kommt als nächstes der Durchgang, wo's über Treppen aufgeht. Dann kurz vor der Treppen auf der linken Seite, da ist so ein gelbes X, wie man sieht. Ja. Ist leicht zum Übersehen. Und da ist das X. Und hinter dem Gitter, in der komischen Box liegt der Ballon, den sieht man auch fast nicht. Ja, also der liegt da drin. Wenn man da ein wenig hinzoomt, aber da rennt man brutal schnell vorbei. Also bis, wo's aufgeht über Treppen, da ist der erste Ballon drinnen. Ja, sieht man ganz, ganz schlecht. So, dann geht's weiter wie bis zu dem Observatorium da. Und da ist ebbes, da rennt man auch schnell vorbei. Der Ballon liegt in der Mitte bei dem komischen, weiß ich nicht, Beamer da. Und genau drunter. Aber glaubt mer's, wenn man's nicht weiß, ich hab den zuerst nicht gesehen, ich hab ein wenig gesucht, aber man übersieht den. Und da unten ist auch das Kreizel, das gelbe X wieder, und das Ding liegt genau in der Mitte und das war dann der zweite Ballon gewesen. Dann geht's gleich weiter. Und zerschießen natürlich nicht vergessen, ne? Ja, da laufen wir weiter, bis wir zum Raketenraum kommen. Da, wo die Haufen Raketen drin steht, was man ein bissel in der Empore ist, dann natürlich auch wieder alle Adds wegheizen. Wenn man das dann geschafft hat, dann geht man zu der Waffenkiste, die wo vielleicht jeder kennt. Ist auf dem Steg da auf der linken Seite. So. Und da muss man aufpassen. Der blöde Ballon, der liegt auf einem abgeschnittenen Raketen oben. Hat man eh schon ein bissel gesehen. Da oben liegt er. Ja, nicht vergessen, das ist dann der dritte und letzte Ballon und dann öffnet sich unser Lootraum wieder. Ja, der Lootraum ist wieder Treppen runter auf der linken Seite über dem, ja, wie soll man sagen, wenn man alle drei erwischt hat, wird er eh markiert mit so einer gelben Raute. Und ja, das X ist auch wieder da. Gibt's ein bissel was, kann ein Exo drin sein, muss nicht. Und somit haben wir's in der Invasion auch geschafft, die Ballons zu finden. Ja. Wenn euch das Video gefallen hat, lasst mir ein Abo oder ein Like da. Mich würd's freuen und haut mir ein wenig viere. Bis zum nächsten Mal, eure Feldbolzen. Servus.